Maristella, es war wunderschön. Ich habe wirklich die Liebe zur klassischen Musik gespürt, die Liebe zur Stradivari. Es hat mich sehr gefreut, ein Teil von ihrer Welt zu sein. Dankeschön. Gilbert. Ja, es war mitreißend, die Ausstrahlung auch, viel Temperament. Danke für diesen schönen Moment. Grazie. Bobo? Ja, mich hat die Musik darunter so gestört. Putz, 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 wo jeder auf dem Heimcomputer machen kann. Und das war so schade gewesen, weil ihre grosse Liebe, ihr Freund, der über 300 Jahre alt ist, der war wunderbar mit ihr zusammen. Aber der Rest ist bei mir nicht ganz übergekommen. Sven? Das Playback hinten dran war sehr, nicht nur modern, sondern sehr wild. Das ist das Einzige, was ein bisschen auseinandergeklafft ist bei mir. So, heißt es jetzt Ja oder Nein? Für mich ist Nein. Ich würde auch sagen Nein. Danke. Leider. Ich mache es so. Schau jetzt mal, Maristella. Ich frage das Publikum und sage, wer sagt Ja? Hand auf! Moment, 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 Moment. Gegen mir, wer sagt Nein? Also, da sind wir eindeutig mit einem Ja unterwegs. 90:10. Darum bekommst du, demokratisch gewählt vom Publikum heute Abend, von mir stellvertretend ein Ja. Danke. Danke schön. Grazie. Also, zweimal Nein und einmal Ja. Ich möchte gerne, dass das Publikum entscheidet, ob du ins Halbfinale dabei bist oder nicht. Das heißt, mit zweimal Ja und zweimal Nein gehst du direkt jetzt ins Online-Voting. Danke. Dankeschön.